Die Fische Venus ist eine erhöhte Venus, sagt man in der vedischen Astrologie. Und für diese Menschen in eine dauerhafte Beziehung zu gehen, ist im Grunde am schwierigsten. Um die ganze Sache zu vereinfachen, jede Venus braucht etwas zu speisen, eine Art Anker, um in die Dauerhaftigkeit zu gehen. Im Zeichen Widder zum Beispiel ist es das Jagen. Also wenn du nur immer etwas zum Erobern hast, wenn du nur immer etwas zum Hinterherrennen hast, also die Frau dem Mann hinterherrennt oder der Mann der Frau hinterherrennt, dann ist diese Venus zufrieden und sie geht in die Dauerhaftigkeit, weil es immer etwas zu Erobern gibt. Stier, wenn die Venus was zum Besitzen hat, wenn ich sagen kann, ich habe dich, oder die Frau sagt, ich habe dich, ist mein Besitz, oder der Mann besitzt viel, oder die Frau besitzt viel, dann ist dieses Besitzen, ich mache es einfach, der Signifikator für Dauerhaftigkeit. Zwillinge, wenn sie mich neugierig macht, wenn er mich neugierig macht, wenn er oder sie gut sprechen kann, wenn es immer etwas Interessantes zu besprechen gibt, ein Stimulus in der Kommunikation da ist, wenn die Beziehung von Leichtigkeit geprägt ist, von Unbestimmtheit, dann ist diese Unbestimmtheit, diese Leichtigkeit, dieses Intellektuelle, dieser Stimulus, der Signifikator dafür, dass die Beziehung in die Dauerhaftigkeit geht. Krebs Venus, du hast ein schönes Haus, ich fühle mich bei deiner Familie gut. Wir haben ein sehr kuscheliges familiäres Verhältnis. Unsere Familien verstehen sich gut, wir wollen eine Familie zusammen gründen, wir sind häuslich beide. Dann ist diese Häuslichkeit, dieses Kuschelige, der Signifikator für die Dauerhaftigkeit in der Beziehung. Löwe Venus, oh sie ist mit dem und dem zusammen, er ist mit der und der zusammen. Der Ruhm, das Ansehen steigt, Prestige ist der Anker für Dauerhaftigkeit in dieser Beziehung. Jungfrau, oh wie praktisch die Beziehung, wir verstehen uns im Alltag, alles ist so gut im Alltag. Der Alltag funktioniert so gut, wir bleiben einfach zusammen, weil wir uns so ergänzen, weil es einfach so praktisch ist. Die Beziehung geht in die Dauerhaftigkeit. Bei Vage ist schon ein bisschen was Liebe drin, aber auch hier ist eine Bedingung, es geht nämlich um die Harmonie. Weil die Beziehung so harmonisch ist, weil es kaum Streit gibt, weil es eben keine Kriegszone gibt und wir Harmonie-Junkies sind, geht die Beziehung in die Dauerhaftigkeit, weil alles eben so harmonisch ist. Skorpion, unsere Liebe ist immer spannend, ist ein bisschen auch wie Widder, hat ein bisschen was mit Erobern auch zu tun. Ein gewisser Ehrgeiz ist da. In der Beziehung geht es ab und auf und auf und ab. Es gibt immer ein Risiko. Dann ist dieses Risiko und die gute Sexualität der Signifikator für die Dauerhaftigkeit in dieser Beziehung. Nächstes, Schütze. Du bist Moslem, ich bin Moslem. Du bist Christ, ich bin Christ. Wir haben die gleichen Ethiken, die gleichen Moralvorstellungen, beziehung geht in die Dauerhaftigkeit. Steinbock-Venus. Hier ist auch wieder ein bisschen wie Löwe, bloß hier geht es mehr darum, zusammen in der Gesellschaft was zu erreichen, etwas darzustellen, Anerkennungen zu erreichen, weiterzukommen, zusammen weiterzukommen, Karriere zu machen, vielleicht zusammenzuarbeiten. Dann ist das Zusammenarbeiten dieses, den Werten der Gesellschaft dienen, dieses was erreichende Signifikate für die Dauerhaftigkeit. Jetzt kommen wir zu dem Wassermann, Wassermann-Venus. Das ist auf jeden Fall eine Liebe, wo es auch um Freundschaft geht. Freundschaft ist übrigens ein gutes Motiv für eine dauerhafte Beziehung. Wir bringen uns die gemeinsamen Ideale zusammen. Wir setzen uns beide für den Klimaschutz ein. Wir haben diese oder jene politische Ansicht, dieses oder jenes politische Ideal oder Hoffnung. Wieso diese Hoffnung? Dieses Ideal bringt unsere Liebe in die Dauerhaftigkeit. Und jetzt, zu allerguter Letzt, kommt eben die Fische-Venus. Und die Fische-Venus, da geht es wirklich, wirklich mal um bedingungslose Liebe. Und deswegen werden diese Geist oder diese Leute ziemlich schwer verheiratet. Weil sie muss ihn lieben, bedingungslos, und er muss sie lieben, bewegungslos. Und dann ist diese bedingungslose Liebe der Signifikator für die Dauerhaftigkeit. Ob sie nun hinter ihm herjagt oder er hinter ihr herjagt oder nicht. Ob er oder sie nun Besitz hat oder sie keinen Besitz haben. Ob es eine Leichtigkeit in der Beziehung gibt und ein intellektueller Stimulus da ist oder nicht. Ob die Familien sich verstehen oder die Familien sich nicht verstehen. Ob es kuschelig ist oder nicht kuschelig ist. Ob die Freunde applaudieren oder nicht applaudieren, dass ihr zusammen seid. Ob die Beziehung praktisch ist oder nicht praktisch ist. Ob es harmonisch ist oder nicht harmonisch ist. Ob der Sex gut ist oder nicht gut ist. Ob die ethischen Grundeinstellungen und Moralvorstellungen und religiösen spirituellen Einstellungen die gleichen sind oder nicht die gleichen sind. Ob ihr was in der Gesellschaft erreicht und euer Status Quo angehoben wird durch die Beziehung oder nicht. Ob ihr gleiche ideale Hoffnungen, Wünsche, politische Einstellungen habt oder nicht. Es geht hier nur um Liebe. Und nur dann, wenn diese Grundanziehung, diese Liebe zumindest ansatzweise zu einem gewissen Prozentsatz vorhanden ist, wird für die Fische Venus, die Venus, die Liebe oder die Beziehung in die Dauerhaftigkeit gehen. Ich danke euch für eure Aufmerksamkeit. Kommentare sind erwünscht, Diskussionen sind erwünscht. Vielen Dank. Bis zum nächsten Mal. Euer Artastrologe Leonardo. Ciao. I didn't mean it when I said I didn't love you so. I should have held on tight, I never should have let you go. I didn't know nothing, I was stupid. I was foolish, I was lying to myself. I could not fathom I would ever be without your love. Never imagined I'd be sitting here beside myself. Cause I didn't know you, cause I didn't know you, cause I didn't know me, but I thought I knew everything. I never felt. The feeling that I'm feeling now that I don't hear your voice. Or have you touching, cause I didn't know you, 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 but I wouldn't give to have you lying by my side. Right here. Right here. Cause baby. Slow down. Go away. Yeah. Go away. Come back. Go away. There ain't nobody better Oh, take the faith that we belong together Oh, take the faith that we belong together